Ich habe eine interessante Statistik bei Wellinet gefunden. Diese Wellensittich-Homepage sammelt seit sage und schreibe 1997, also über 20 Jahre, Namen von Wellensittichen. Es gibt jedes Jahr eine neue Top 20 und es werden nicht nur Namen aus dem deutschsprachigen Raum, also aus Deutschland, Österreich und der Schweiz gesammelt. Einige wenige Einträge kommen sogar aus England, den USA und Skandinavien. Allerdings gibt es keine großen Bewegungen, was die Top 3 angeht. Hier habe ich mal den aktuellen Stand der Top 15 Wellensittichnamen herausgezogen. Tweety und Hansi bleiben die beliebtesten Namen für Wellensittiche, was nicht verwunderlich ist, da der berühmteste Cartoonvogel diesen Namen trägt und Hansi sogar im Namen der meistverkauften Welli-Züchtung, dem Hansi-Bubi, steckt. Leider scheinen meine Wellensittichnamen nicht so kreativ zu sein, wie ich dachte, denn Lilly, einer meiner liebsten Lutino-Hennen, ist in der Top 5 und auch Niki, Sammy und Krümel finden sich in der Top 15. Alles Namen, die ich schon häufiger für meine Wellensittiche verwendet habe. Bei den Top 20 für die Hähne ist es auch relativ vorhersehbar. Hansi ist natürlich auf Platz 1. Niki, Max und Sammy, Lieblingsnamen für meine Hähne und eine Henne, finden sich in der Top 5. Paul und Felix zählen auch zu meinen Favoriten. Mag vielleicht auch damit zusammenhängen, dass diese Namen häufig auch beliebte Kindervornamen waren in den letzten Jahren. Ausreißer sind natürlich Donald, Rocky und Freddy, die ohne Zweifel nur wegen ihrer berühmten Namensvetter den Weg in die Top 20 fanden. Bei den Hennen überrascht mich, wie viele Namen auch für Hunde oder andere Haustiere offensichtlich universal Verwendung finden können. Ich kenne einige Hündinnen, die Luna, Paula, Maya, Jackie, Lucky oder Dolly heißen. Und offenbar ist auch hier häufig Disney die Inspiration. Mit Duffy, Dory, Pünktchen und Minnie. Mich wundert allerdings, dass Duffy Lilly in den letzten Jahren vom Thron gestoßen hat. Dafür finden sich auch hier wieder meine Lieblingsnamen, angefangen mit Lilly, Krümel und Maya. Es scheint auch nicht mehr so beliebt zu sein, die Vögel nach ihren Farben zu benennen, denn in der Top 50 finden sich erstaunlich wenige Namen wie Kiwi, die natürlich für einen grünen Welli stehen. Vielleicht liegt das daran, dass so gerne Rainbows und pastellige Hellflügel gekauft werden. Bei diesen, wie auch den moosfarbenen Wellensittichen, kann man die Farbe nicht mehr so eindeutig festlegen. So überwiegen eher Disney-Figuren und bekannte TV- und Zeichentrickfilmfiguren wie Snoopy, Merlin, Dobby, Dolly und Rudi. Kann natürlich auch daran liegen, dass Wellensittiche beliebte erste Haustiere für Kinder sind und sie den Namen aussuchen. Interessanter wird es, wenn man sich die einzelnen Namen genauer ansieht. Deswegen möchte ich mit euch in dieser neuen Videoreihe das gesamte Alphabet einmal durchgehen, anhand der Namen, die ich in der Namensstatistik von Wellinet gefunden habe, und euch die interessantesten und beliebtesten Welli-Namen unter den verschiedenen Buchstaben vorstellen. Starten wir am Anfang mit dem Buchstaben A. Ganze 900 Namen beginnen in dieser Statistik mit A. Und auch im Ausland scheinen Welli-Namen mit A beliebt zu sein, denn Alfie, Angel und Aussie werden aus englischsprachigen Ländern wie Großbritannien, den USA und Australien gemeldet. Die beliebtesten Namen mit A sind Aussie, August oder August, Atze, Attila und Asterix, was finde ich nicht besonders originell ist. Hier ein paar Beispiele, die mir besonders gut gefallen haben. Alexander der Große, sicherlich für einen kräftigen Standardwellensittich der passende Name. Amselchen ist niedlich, wenn auch die Farbe nie passen wird. Apfelsinchen, Äpfelchen und Apple Pie sind sicherlich süße Varianten für gelbe und grüne Wellihennen. Apple der Grüne hat sogar einen Adelstitel, was noch häufiger vorkommen wird. Und Ausreißer verweist bestimmt darauf, dass der kleine Vogel gerne mal flüchtet. Noch beliebter sind allerdings Namen mit B. Ganze 2000 Namen finden sich in der Namensstatistik von Wellinet mit diesem Anfangsbuchstaben. Die beliebtesten sind hier Bobby, Butchi oder Batschi, Billy, Batschi und Bubi. Alle wieder nicht besonders originell. Daher hier meine Favoriten. Bambi, Beethoven, Beetlejuice, Beißerchen, Big Bird, Biernot, Blitzi, Bomber, Brownie, Buddel und Bällchen. Ein Spitzname wie Federbällchen, den ich gerne allen meinen Wellis verpasse. Besonders wenn sie sich abends kugelrund aufplustern.
Meine Favoriten für gelbe Lutinos wären Banana oder Bananchen, Biene Floh, Blondie und Butterblume. Einige erhalten sogar Adelstitel, wie Baron von Federvieh und Bertha die Dicke von Grünwald. Macht es zwar schwierig, die Vögel zu rufen, aber der Stammbaum macht dann schon etwas her. Meine Favoriten für blaue Valleys wären Blaubeer, Blaubeerchen, Blauchen, Blauer Engel, Blaustern, Blueberry und Bluebell. Letztere besonders im englischsprachigen Raum beliebt und ganz ausgefallen für Grüne Brokkoli. Auch wenn viele Kinder den hassen. Ich liebe Brokkoliauflauf und könnte mir gut vorstellen, meine nächste grüne Henne Brokkoli zu nennen. Nur wesentlich unbeliebter als B ist C als Anfangsbuchstabe für Wellensittichnamen. Rund 700 weniger entschieden sich für C. Die beliebtesten sind auch hier Namen von Cartoonfiguren wie Cookie, Coco, Charlie oder Gypsy. Interessant ist Custard oder Custard, was wohl auf die Vorliebe der Briten für diese Vanillesoße verweist. Jedenfalls ein ausgefallener Name für einen Lutino-Wellensittich. Und auch hier einige besonders originäre oder schöne Namen aus meiner ganz subjektiven Perspektive. Camembert, Cappuccino, Cashew, Shampoos, Charlie, Schnitzel, Chicken Nugget, Cream, Cupcake und Custard stehen offensichtlich für die mal mehr oder weniger amüsanten Essens- und Getränkevorlieben ihrer Halter. Besonders kreativ finde ich Calvin Dick, Camilla die Liebliche, Captain Hinkeflügel, Captain Kralle, Charles der Schüchterne und Cutie Ball. Clever und Cobalt würden auch zu meinen Favoriten mit C zählen. Chanel, Challenger, Churchill und CIA finde ich zwar kreativ, aber weniger passend für einen so kleinen Vogel wie den Wellensittich. Erstaunlicherweise sind Namen mit D weniger beliebt als Namen mit A. Nur 700 entschieden sich für diesen Anfangsbuchstaben. Aber ich muss zugeben, bei mir hatte auch noch kein Valley einen Namen mit D. Wer das ändern will, die beliebtesten sind Dusty, Duffy, Dory, Donald und Dolly, die übrigens auch im Gesamtranking ziemlich weit oben in der Top 50 waren. Auch hier finden sich besonders kreative Namen, die häufig mit Adels- oder Doktortiteln verbunden werden, wie Da Vinci, Dr. Köttelberg, Dr. Flöter und Duchesse, einer meiner Lieblingsfiguren von Disney. Und natürlich findet ihr das Adjektiv dick besonders häufig Gebrauch, da unsere kleinen Lieblinge ja so zu Übergewicht neigen. Hier die schönsten Beispiele: das Dickerle, dicke Bertha, dicke Liese, Dickerle, Dicky, Dicky Dick und besonders süß Bronchen. Daisy, Diamant und Düsi werden auch auf meiner Liste potenzieller neuer Namen landen. Besonders bei sehr hübschen Hellflügelhennen und sehr schnellen Fliegern kann ich mir diese Namen vorstellen. Auch der Artikel macht die Namen zu etwas Besonderem. Was meint ihr? Der blaue Klaus, der graue Star, der verrückte Herr Hutmacher, die Dicke und die Eule würden ohne Artikel doch gleich viel langweiliger wirken. Und zwei besonders schöne Varianten für gelbe oder grüne Wellensittiche sind Daffodil und Dayqueen. Könnten auch neue Modefarben sein, weil sie so schön und poetisch klingen. Anders als in der Namensstatistik hatte ich schon viele Valleys, deren Namen mit einem E anfingen. Bei ValleyNet konnten sich jedoch nur 400 mit diesen Namen anfreunden, wobei immer noch mein persönlicher Favorit ist. Eddie, Elvis, Ernie und Emil sind mir wieder zu farblos. Schöner sind hier die besonders originellen Namenskreationen, wobei hier offensichtlich Literaturliebhaber oder Kinder, die im Deutsch- und Philosophieunterricht aufgepasst haben, überwiegen. Wie sonst wären Emilia Galotti, Erasmus, Euripides und Eurydike zu erklären. Besonders süß finde ich Elfi, Eisblümchen, Engelchen und Eierschecke. Hier kann ich mir die Pastell- und Rainbow Valleys schon lebhaft vorstellen. Earl of Blue, Eminenz, Enka die Rampensau, Erklärbär und Erwin Blue wären zwar nicht meine Favoriten, sind aber in jedem Fall kreativ. Und Erbse ist einfach zu niedlich und einfach, um ihn nicht für den nächsten grünen Hahn zu reservieren. Im Gegensatz zu E sind Valley-Namen mit F wieder beliebter. Ich selbst hatte bisher nur Felix, aber beliebt sind auch Freddy, Fips, Frieda und besonders schön Flöckchen. Ich hatte bisher nur eine Albino-Henne, aber sollte ich mir wieder einen weißen Valley zulegen, egal ob Henne oder Hahn, Flöckchen oder Flocke, wird auf jeden Fall sein Name werden.
Hier nochmal die schönsten Varianten für Schecken und Albinos. Farbklecks, Fleck, Fleckchen, Flecki, Flickchen, Flicki, Flocke, Flocki und Flöckchen. Besonders niedlich finde ich die Namen für unsere besonders flauschigen und fluffigen Federbälle, wie Federbällchen, Federchen, Flaum, Flausch, Flausche, Flauschi, Fluff, Fluffy, Fluse, Flauschig, Fläumchen und einfach flauschig. Viele scheinen auch wie ich mit der Namensgebung zu warten, bis sie den Charakter des Wellensittichs besser einschätzen können. So passen zu Schnell- und Vielfliegern natürlich Namen wie Falke, Ferrari, Filou, Flatter, Flatterie, Flattermann, Fledermaus, Flieger, Flinky, Flitzchen, Flitzi, Flummi und Fly. Und natürlich wird auch hier wieder auf dem Gewicht herumgeritten. Fettfuß, Fetti und mein persönlicher Favorit Fleischbällchen. Kombinationen mit Frau, Fürst und Fräulein verleihen eigentlich einfallslosen Namen wie Blau, Gelb und Grün auch das gewisse Etwas. Besonders schön finde ich Frau Bissig, Frau Kurz, Frau Sternchen, Frau Vogel, Frau Weiß, Frau Wolke, Fräulein von Blau, Fräulein Düsenflieger und Fräulein Hedwig. Und wer auch immer diese Adelstitel verwendet, ist besonders kreativ in der Namensgebung. Meine beiden Favoriten sind hier Fürst Großer Blauer von Montesanto und Fürst Ittlich von Weißkringel. Aber besonders schön sind auch hier die niedlichen Namen, die eigentlich ungewünschte Charaktereigenschaften von Haustieren verniedlichen, wie Frechdachs, Frechvogel, Fürchteviel und Fürchti. Für grüne Wellis wären Froschi, Fröschli und Futi meine Favoriten. Und bei Frosty stelle ich mir einen schönen pastellblauen Hellflügel vor. Fussel und Fusselchen werden, glaube ich, zu meinen Lieblingsspitznamen, wenn die Kleinen wieder in der Mauser sind. Ist auch leichter auszusprechen als Schweinchen. Und Fatsch aus dem englischsprachigen Raum würde gut zu meinem Lucinohahn passen, auch wenn ich mir dann eher einen pummeligen gelben Wellensittich vorstelle. Noch kreativer sind die 700 Namen mit G, wobei die beliebtesten Gizmo, Gina oder Gino, Gypsy und Gustav nie zu meinen Favoriten zählen würden. Schöner sind hier die Farbnamen für grüne und gelbe Wellensittiche. Unter den Favoriten für grüne Wellis sind bei mir Gelb-Grüner, Granny Smith, Greenie, Grünchen, Grünfink, Grüni, Grünlein, Grünlinchen, Gurke, Gurki und Gürkchen. Und natürlich die Farbe Gold für unsere Lieblingsvalley-Farbe oder meine Lieblingsvalley-Farbe. Goldbeere, goldener Schnaps, Goldflügelchen, Goldköpfchen, Goldmarie, Goldschatzi und Goldi. Aber auch graue Wellensittiche, also unsere Moven, können schöne Namen haben wie Geisterchen, Gespenst, Ghosty, Grauchen, Grauer und Grauer Star. Aber meine Favoriten sind diese für Schecken, Gewitterwölkchen, Gorgonzola und Graffiti-Budgie. Und auch hier sind Adels- und Grafentitel weit vorn. Gelbi, Gräfin von Gelb-Gesichtshof, Graf Krümmel, Graf Mucki von Kalk und Graf Zahl. Meine persönlichen Favoriten mit G sind aber Gauner, Giftzwerg, Löckchen, Gnocchi, Gute Ute und Gutti statt Mutti. Namen mit H sind gleich auf in der Beliebtheit mit G, auch wenn Hansi der beliebteste Name für Valley-Hähne ist. Vor allem die Hähne werden wohl mit H benannt, wie Henry, Hugo und Harry. Aber auch Hexe ist beliebt. Kreative Kombinationen gibt es hier mit Hansi, wie Hansel Klock, Hansine Hedwig und Hansine Mäuschen. Und natürlich sind auch hier Herr und der Adelstitel Herzog mit am Start. Herr Flocke, Herr Frühling und Herr Grün sind da noch schöne und harmlose Varianten. Herr Hamster, Herr Welli und Herr Pieps oder Herr Matz von Piep sind schon ein wenig originärer. Mein Lieblingsbeispiel ist aber hier Herzog von Schnärbelstein. Darauf muss man erst einmal kommen. Besonders schön sind hier die Varianten für blaue Wellensittiche, wie Heidelbeer, Himmelblau, Himmelchen, Hugo von Blaubert und Hyazinth. Meine Favoriten für gelbe wären Honigbiene und Hummelchen. Witzig, wenn auch ein wenig gemein, sind noch Hacki, Haxi, Hanni Beißerle, Hinkebein, Holzkopf, Hopser, Hopsi und Hörnchen. Anders als Happy Bird gefällt mir Happy Valley sehr gut. Wäre auch ein schöner Name für meinen YouTube-Kanal.
Jetzt kommen wir zu den Namen mit I und J, die sehr unterschiedlich beliebt sind, wobei ich zugeben muss, dass ich selbst bisher keinen Wellensittichnamen mit diesen beiden Anfangsbuchstaben vergeben habe. Yoshi kam von einer anderen Vogelhalterin zu mir und ich behielt den Namen bei. Er ist allerdings besonders beliebt, vermutlich wegen dem Videospiel. Jackie, Jimmy, Johnny und Jack sind entweder wegen der Whisky-Marken beliebt oder einfach als typisch amerikanische Namen besonders bekannt. Ausgefallener sind die beliebtesten Namen mit I: Isis, Idefix, Igor, Isolde und Eis. Auch hier sind offenbar die Liebhaber oder Kenner klassischer Literatur und Geschichte am Start. Meine Favoriten mit I sind Ice Cream, offensichtlich für einen pastelligen Wellensittich-Farbton, Ingwer für einen hellen Lucchino und Inspektor Kiwi für einen grünen Wellihan. Unter den Namen mit J finden sich neben einfallslosen amerikanischen Namen vor allem Jux-Namen wie Joghurt, Jackenbanane, Johannes von und zum Vogelsand, Johnny Mauser und Jägermeister. Vermutlich sind viele dieser allzu kreativen Namen gar nicht in Gebrauch. Vielleicht will jemand von euch den Stammbaum um einige ausgefallene Kreationen erweitern. Schön und auf meiner Liste neuer potenzieller Vogelnamen sind hingegen Jade, Janie Blue, Jewel oder Juwel, Jimmy Blue und Juwelchen. Da sehe ich auch viele blaue Hellvögel und Schecken in Pastellfarben. Etwas beliebter sind Namen mit den Anfangsbuchstaben K. Wobei der beliebteste Kiki nicht mein Favorit wäre, ebenso wie Cookie und Coco. Krümel habe ich dagegen schon oft vergeben und finde ich sehr passend für Schecken und Rainbow Valleys wie meinen aktuellen Wellihan Krümel. Und Kiwi ist definitiv auf meiner Liste für einen grünen Wellensittich. Nicht nur, weil ich die Frucht liebe, er passt auch für beide Geschlechter, was von Vorteil ist, denn ich hatte schon 2 Wellies, bei denen ich im Nachhinein den Namen hätte ändern müssen. Denn Emily und Maya sind beide Hähne. Bei den K-Namen habe ich die kreativsten Kombinationen gefunden. Hier einige meiner Favoriten, die für alle Farbschläge passen. Käferchen, Kakadu, Kampfgeier, Katrinchen, Kecki, Keksi, Kekskuchen, Klößchen, Knirps, Knobi, Knuddelzwerg, Knuffelteddy, Knuffi und Knusper. Besonders gut gefallen mir die Namen, die auf die Vorliebe zum Knabbern, übrigens nicht nur bei Hennen, anspielen. Knabber, Knabberchen, Knabberli, Knabbi, Knibbel und Knibbelinchen. Für Schecken gefallen mir diese hier besonders: Kakao, Karamell, Karoschnecke, Klecks und Klecksi. Natürlich finden sich auch hier viele Kombinationen mit Klein, die ziemlich lustig und auch manchmal gemein sind. Klein Mü, kleine Baroness, kleine Dame, kleine Dicke, kleiner König, kleiner Lord, kleiner Mann, kleiner Onkel und kleiner Stinker. Und wem für grüne Wellies Kiwi zu langweilig ist, dem empfehle ich Kiwi Fructis Maximus, Kiwi the Princess oder Kiwi Citronella. Natürlich gibt es auch lustige Varianten für Krümel: Krümel Löwenherz, Krümele und Krümmi. Aber meine persönlichen Favoriten sind Knutschi, Knödel, Knöpfchen, Koboldchen, Konfetti, Krümi oder Krummi, Kröte, Kuschel, Kussi, Käferchen, Käsekuchen, Körnchen und Küsschen. In Sachen Niedlichkeit kann man da schwer mithalten. Lilly fand sich ja schon in der Top 10. So ist es nicht verwunderlich, dass Namen mit L besonders beliebt sind. Neben Lilly gehören Lucky, Lucy, Luna und Leo zu den Favoriten. Spannender sind auch hier die besonders originellen Kombinationen mit Lady, wie Lady Angel Spangles, Lady Bee, Lady Birdie, Lady Blue, Lady Fee, Lady Grey, Lady in White, Lady Merit, Lady Sunshine, Lady Violet und Lady Bird. Offensichtlich einige Lady Gaga-Fans unter den Vogelhaltern. Und wer Laura, Lemon und Lilly zu langweilig findet, der bekommt auch hier Anregungen. Laura Flach, Lemon Pieps, Lemon Batschi, Limonenbällchen, Lilly Püppchen, Lilly Steh, Lilly Feewölkchen, Lilly Marleen, Lilly Mausi, Limettchen und Limoni zählen hier zu meinen persönlichen Favoriten. Besonders schön finde ich auch Laubenpiepser, Lauser, Lavender Moon, Lilachen und Linse. Wobei ich finde, die moosfarbenen Wellensittiche sind gar nicht lila, sondern eher blau-grau.
Little bietet sich natürlich auch bei den kleinen Vögelchen an. Hier meine Favoriten: Little Bird, Little Blue, Little Green, Little Lady, Little One, Little Rainstorm, Little Violet und Little Foot. Und wer sich nicht zwischen Lizzie und Bella entscheiden kann, kombiniert einfach beide Namen zu Lizzie Bella. Auch eine Lösung. Besonders kreativ sind auch die Namen für Lutinos, wie Lutinchen, Löwenneckerchen und Löwenzahn. Und natürlich darf der Adel mit Lord nicht fehlen. Lord Archie Butterfly, Lord Kackkralle und Lord Luna zählen hier zu meinen Favoriten. Besonders ausgefallen sind Lolo Pfeffer, Lotti Karotti, Lottilie, Lupine, Lumpi, Lupinchen, Läuschen und Läusel. Und wer noch Namen für Grüne mit L sucht, dem empfehle ich Luigi Spinaci oder Luna Limette. Noch beliebter als Namen mit L sind Namen mit M. Und auch ich hatte schon viele Valleys, deren Namen mit einem M begann. Darunter die beliebtesten wie Max und Maja. Lange Zeit ein Favorit unter meinen Wellensittichnamen war Mucki. Heute sind die Favoriten Maxi, Niki und Merlin. Witzig sind hier auch vor allem die Verballhornungen von popkulturellen Begriffen und Eigennamen wie McFly, McNugget, Man in Green, Merlin der Große, Mickey ohne Maus, Mickey Putzi und Milka von der Vogelweide. Süß finde ich die Verniedlichung einer für Vogelhalter schwierigen Eigenart so mancher Hängen. Das Meckern bzw. Keckern über einen längeren Zeitraum. Doch auch hier finden sich süße Namen, die darauf Bezug nehmen. Meckernase, Mecki Schatz, Mecki Mops, Mecki Moppi, Moppelchen, Möppi, Möpschen, Mozzi und Mim die Giftige. Allseits beliebt sind natürlich Kombinationen mit Miss und Mister, besonders im englischsprachigen Raum. Miss Gollywog und Miss Spangle finde ich besonders gelungen. Miss Valley und Mrs. Peach weniger. Gemein sind Miss Take und Miss Snobby. Mumble, Mr. Bean und Mr. Blue sind unverkennbar britischer Herkunft, ebenso wie Mr. Nibbles. Für Albinos würde mir tatsächlich Moonlight, Moonshine und Mozzarella gefallen. Und für unsere properen Valleys passen natürlich Moppel, Moppelchen, Mops und Mopsy. Unter den verschiedenen Mr. Valleys wären diese meine Favoriten: Mr. Bean, Mr. Bird, Mr. Blue, Mr. Darcy für unsere Jane Austen-Fans, Mr. Flauschi, Mr. Floppy, Mr. Flowers, Mr. Green, Mr. Grey, Mr. Kiwi, Mr. Muffin, Mr. Tweed und Mr. Valentine. Passende Mrs. Wellensittich wären Mrs. Jingle, Mrs. Perfect und Mrs. Sunshine. N ist komischerweise weitaus weniger beliebt, obwohl mein Nicky, den ich als Name für Hennen und Hähne gerne verwende, unter den beliebtesten Wellennamen war. Nelly, Nico, Nemo und Neo sind hier die beliebtesten Wellensittichnamen und verweisen wieder auf die Beliebtheit bekannter Fernseh- und Zeichentrickfiguren als Namensinspiration für Haustiere. Neben den Spaßnamen Nackedei, vermutlich für einen Handicap Valley oder Federhufer, Napoleon oder Napoline, Nimmermehr, Nimmersatt, No Name und Nono finde ich diese hier besonders schön. Nibbler, Nibbles, Nougat und Nüsschen. Vermutlich sprechen aus den Namen für Lebensmittel nicht nur die Vorlieben der Vogelhalter, denn Nörchen und Nüsschen könnten durchaus auch Lieblingsnetz der benannten Wellensittiche sein. Namen mit O als Anfangsbuchstaben sind wieder seltener. Ich hatte bisher auch keinen Oskar, Olli, Otto oder Odin und auch keine Olivia. Neben den beliebtesten Namen mit O und Spaßnamen wie ohne Namen finde ich wieder die popkulturellen Namen interessant. Obama hat sich bestimmt schon abgenutzt, ebenso wie Oasis. Interessant sind Octavius, Odysseus, Orpheus, Ophelia, Othello, Optimus Prime und Orwell. Ich frage mich, ob alle die entsprechenden Werke oder Personen kennen oder ob ihnen nur der Klang der Namen gefällt. Zu meinen Favoriten für blaue Wellensittiche zählen hier Ocean Tide, Old Blue und für grüne Olive. Für helle Schecken wäre Opal und Orchid oder Orchidee schön. Namen mit P, S und T sind anscheinend besonders beliebt, kamen bei mir aber eher selten vor. Starten wir mit P.
Ich hatte tatsächlich einen Pauli, der allerdings schon am ersten Tag entflogen ist. Pucki, Paul, Pitti und Putzi gab es bei mir noch nicht. Neben diesen beliebten Namen mit P sind auch hier wieder popkulturelle Namen wie Pablo Picasso, Paddington, Papageno, Peanut oder Peanuts, Penny Lane und Städtenamen wie Paris, Parmigiano oder Regionen wie Panka und Pashmina interessant. Besonders gut gefallen mir die Namen für pastellige Farbschläge, auch wenn ich die versuche zu vermeiden. Paisley, Parmesan, Papaya, Papillon, Paradiso, Pastelli, Pastell, Pastello, Patches, Peach, Peaches, Pearly, Pepita, Perlchen, Phantom, Pimpernel, Pineapple, Pinky Pastelli, Pinsel, Pinseli, Pistazio, Powder Blue und Pretty Color. Und wer noch Anregungen für grüne Wellensittiche sucht, Palmchen, Paprika, Pauli-Grashüpfer, Peppergrass, Peppermint oder Petersilie wären meine Vorschläge. Natürlich gibt es auch hier Verballhornungen mit Pfeifen und Quietschen, der Lieblingsbeschäftigung unserer Wellis. Pfeifchen, Pfeifer, Pfiffikus, Fipsi, Pip, Bernadotte, Pipplein oder Pipeline, Pippi Langstrumpf und Piepser. Besonders kreativ finde ich Pierre Le Beul, Pigpen, Pingy, Pommeskrümmel, Popcorn-Gangster, Prassekuchen, Patschi de Batschi, Puffin und Pumpernickel. Schön für kleine Kalorienbomber sind die Namen Pluster, Plusterchen, Plätzchen, Plüschi, Poseidon, Puhbär, Pummel, Pummelchen und Pumpkin. Für die Philosophen und Literaturliebhaber empfehle ich Plato, Platon, Professor, Prometheus, Prospero, Puschkin oder Pythagoras. Da ich leider im Moment nur Bademuffel habe, wären diese Namen nicht besonders passend. Planschi, Platsch, Platschi, Plumps, Plumpsi oder Purzelchen. Süß finde ich noch diese Kombination. Prima Donna, Princess, Honey, Princess Belle, Prinzessin Flauschi und Puzzelinchen. Die Namen mit Q zählen zu den seltensten. Beliebt sind hier Quax und Quentin. Auch hier stechen vor allem die Kombinationen mit Adelstiteln wie Queen und dem Quatschen, Quietschen bzw. Quasseln der Wellensittiche hervor. Besonders schön finde ich Quaki, Quatschko, Quengelliese, Quetschi, Quick-Quick, Quieki, Quietschboy, Quietschi, Quickli und Quietschi. Quitte und Quark passen natürlich super zu Albino- und Lutino-Wellis. Quengelliese verweist natürlich auf einen Wellensittich, der besonders ungeduldig ist oder gerne hin und her trippelt. Und Quick-Quick hört sich so an wie der Lieblingslaut von manchen Wellis. Bei den deutlich beliebteren Namen mit R sind natürlich wieder popkulturelle Namen wie Rocky, Rudi, Robby, Ricky und Romeo von vorn. Interessanter finde ich die Kombination mit Rot und Rosa, vor allem da das keine Farbschläge der Wellensittiche sind. Dennoch sind meine Favoriten hier Radieschen, Raspberry, Rosa, Rosalie die Beste, Rosi Rakete, Rosinchen, Rotauge, Rotkäppchen und Röschen. Besonders schön für Albinos, Lutinos und Rainbows sind Raffaello Flöckchen, Rainbow Bird Raffaello, Regenbogenvogel und Ringelblume. Rosmarie gefällt mir für die olivgrünen Farbschläge besonders gut. Die mit Abstand beliebtesten oder häufigsten Anfangsbuchstaben für Welli-Namen sind B und S. Und unter S sind besonders Sunny, Susi, Sammy oder Snoopy und Speedy beliebt. Susi kommt für mich nicht in Frage, da ich diesen Spitznamen von mir hasse. Ein Sammy ist bei mir ziemlich früh gestorben, so habe ich selten einen Namen mit S genutzt. Aktuell gibt es bei mir nur ein Schwarmmitglied mit S, meine Henne Sky. Besonders schön finde ich die Kombinationen mit Schnee für Albino-Sittiche. Schneeballi, Schneehasen, Schneemann, Schneemo, Schneeweiß, Schneeweißchen und Schneewitter. Überhaupt gibt es mit den also SCH-Lauten, die die Wellis leider so gar nicht mögen, niedliche Namen wie Schlumpfi, Schlumpfinchen, Schlumpfine, Schmuddel, Schmuser, Schmutzefink, Schnabel, Schnabi, Schnapp, Schnappi, Schnippi, Schnipsel, Schnipsi, Schnuckel, Schnuckelchen, Schnuffel, Schnuffelchen, Schnuffi, Schnucki, Schnäbelchen, Schnüffchen und Schrabbelchen.
Schön sind auch noch Schoko, Schrecki, Schwanzwipper, Schwarzauge, Schwatz, Schwitzi und Schäfchen. Wer den Vögeln allerdings beibringen will, seinen Namen zu sagen, sollte auf diese SCH-Laute verzichten. Denn wie gesagt, die Vögel mögen diese Zischlaute nicht und sie sind auch schwer für sie nachzuahmen. Schöner sind die Kombinationen, die auf die Farbe Grau mit Silber Bezug nehmen. Silberadler, Silberflügelchen oder Silberflügel, Silverfly und Silverbeak. Snow und Sonne bieten sich natürlich für Albino- und Lutino-Wellensittiche an. Snow White, Snow Belle, Snowberry, Snowdrop, Snowy Princess, Sommerwölkchen, Sonnenblümchen, Sonnenbällchen, Sonny Staubwolke, Summer, Sunbird, Sunflower, Sunny Beak und Sunny Sunshine sind darunter noch die schönsten. Für pastellige Farbschläge und Schecken bieten sich Seashell, Seestern, Seitenschnabel, Shimmer, Shiny, Shining, Silky, Sky Blue, Sorbet, Spark, Sparkles, Sternschnuppe, Stracciatella und Stripes an. Und Fans der Popkultur erfreut sicher Screamy, Shakespeare, Sherlock, Shorty, Siddhartha, Silent Sam, Sisyphus, Sky Captain, Sokrates, Sparrow und Spartacus. Für Grüne finde ich Shamrock, Finessi oder Spinat und Spinatwachtel besonders passend. Niedlich, aber auch ein wenig gemein sind diese Namen, die auf etwas weniger schöne oder geschickte Vögel hinweisen. Stinker, Stinky, Stöpsel, Stopsi, Stormi, Streuner, Stromer, Struppel, Struppelchen, Struwwel, Stummel, Sturzi, Stürmer und Sturmfall. Etwas weniger beliebt sind die Namen mit T, obwohl Tweety insgesamt zu den beliebtesten Wellensittichnamen zählt. Toni, Timmy, Tobi und mein Tommy sind ebenfalls beliebt. Aber auch hier finden sich lustige Ausreißer wie Tacitus, Tassilo, Taube oder Taubi, Teufelchen, Textmarker, Tiger Lily, Tippelwölkchen, Todesschwinge, Trilli, Trippel, Tupfer und Twitter. Pastellige Farbschläge und Schecken haben auch mit T wieder die schönsten Namen. Tangerin, Tiffany White, Timmy Blue, Topaz, True Blue, Träubchen, Tuffy und Tüpfelchen. Aus dem englischen Sprachraum gefällt mir besonders Teabag, The Duke of Cornwall, The Falcon, Topwing und Trouble. Besonders selten sind nach Namen mit Q auch Namen mit U und X am Anfang. Bei U sind besonders Urmel, Uschi, Uli und Uwe beliebt. Mir gefallen jedoch Unfallflieger, Unflug und Ups am besten. Namen mit V und W am Anfang sind schon häufiger. Unter V sind Vicky, Viola, Vincent und Violet und einfach Vogel am beliebtesten. Mir gefallen als Variante Vogelsang, Vögelchen und Vöglein noch am besten. Und natürlich Valentinchen, Valentine oder Valentine, Veilchen und Viellieb. Mein persönlicher Favorit ist auch Van Dusen und Veggie, weil ja alle Wellensittiche Vegetarier sind. Für helle Lutinos bietet sich natürlich Vanilla und Vanilli an. Für mauvefarbene Wellensittiche, die auf viele lila wirken, gibt es natürlich auch Variationen von Violett, wie Violett, Violetta und Violetto. Mein Favorit unter den Namen mit W am Anfang ist auch bei vielen Haltern beliebt. Wölkchen, Willi, Winnie, Woody und Wilma wären allerdings nicht unter meinen Favoriten. Mir gefallen da lieber die originellen Abwandlungen von Welli, wie Wella, Bällchen und Welli-Wuschel. Für Albinos bieten sich die Kombinationen mit Weiß an. Weißchen, Weiße, Weißi, Weißköpfchen, White Rose, White Star, White Wing und Whitey White oder Whitey White. Auch hier dürfen popkulturelle Namen nicht fehlen. Wallenstein, Watson, Wellington, Willow, Winnie Pooh, Winston Churchill und Wolfgang Amadeus Goethe zählen zu den besseren. Meine persönlichen Favoriten sind aber Waffel, Wampe, Wave, Wettervogel, Wisper, Wistel, Winnert, Witschi, Wölfchen, Wurzel, Purzel, Wuschel und Witwe Clara Krümel. Auch auf die kleine Größe der Vögel und ihr Herumwuseln wird gern Bezug genommen. Auf meiner Favoritenliste stehen Wibbelchen, Wicht, Wichtel, Wildfang, Winzwelli, Wing, Wittchen, Wusel, Wuselchen und Würmchen. Natürlich wird auch mit William
und Wilhelm und der Kurzform Willi gespielt. Wilhelm Keks von Sittichhausen, Willi Welle, Willi Welli, Willi Putz und Willi Winzig sind hier meine Favoriten. Grüne und blaue Farbschläge dürfen bei mir fortan gerne Wiesengrün und White Ocean heißen. Namen mit X und Y sind naturgemäß rar. Beliebt sind hier die Namen Xaver, Yuki und wenig einfallsreich Yellow. Dabei gibt es interessantere Varianten zu Gelb im Englischen. Yellowstone, Yellow Wing oder Yellow Wings, Yellow Green, Yellow Bird, Yellow Line und Yellow V sind noch die schönsten. Aber besonders die Namen für Lutinus mit Z haben es mir angetan. Zitrönchen ist auch bei den beliebtesten Wellensittichnamen mit Z gelandet. Zusammen mit Zeus auch ein beliebter Hundename, Sasu und Zorro auch für Katzen beliebte Namen und Zicke. Aber schöner sind für mich Citro, Zitronchen, Zitrone Plus, Citronella Pampanella, Zitronentee, Zitroni und Citrovelli. Zimter regen auch zu schönen Namensvariationen mit Z an, wie Zimt, Zimti, Zimtschnabel und Zimtstern. Meine Favoriten mit Z sind aber diese hier: Zaubermaus, Zausel, Zausi, Zicki, Zoffi, Zottel, Zotti, Zucchini, Zuckerchen, Zufliegli, Zupf, Zupfi, Zwergi, Zwicki, Zwitschi, Zwitscherlinchen und Zwitschi. Hört sich doch super niedlich an, oder nicht? Ich hoffe, für euch waren ein paar interessante Vorschläge dabei. Oder ihr hattet zumindest etwas zum Schmunzeln. Ich werde definitiv bei meinen Vogelnamen etwas kreativer werden. Wenn ihr wollt, könnt ihr mir gerne eure schönsten oder häufigsten Namen für eure Wellensittiche nennen. Gab es vielleicht schon Wellensittiche, die ihr umbenannt habt, weil der alte Name so gar nicht zum Vogel und seinem Charakter gepasst hat? Das würde mich interessieren. Schreibt es gern in die Kommentare.